I'll do you dirty, yeah. Hey. Shaden, wenn du das siehst, die Schweiz ist schön, wir haben viel Geld. Ja. Heute schauen wir uns zusammen mit Adi Totoro ein paar TikToks an. Das wird's ab jetzt jede Woche auf meinem Channel Maelol und dann eine Woche später auf Adissimo geben. Also eine Woche bei Adi, eine Woche bei mir. Das wird's jetzt jede Woche so eine Reaction geben. Let's go. Always in the sun, but no one's sun is ever in me. Hi, this is my son Ryan. He's very athletic, very handsome, very smart. Ich würde das so gern mit meiner Mutter machen, aber meine Mutter würde safe sagen: „Nö, Digga, mach ich nicht.“ Aber wärst du bereit mit dieser Dame? Kann ich das Video nochmal sehen? Ja klar, ist doch kein Problem. Always in the sun, but Stopp, no one's stopp. Sun is ever Ja? Komm, halt doch mal die Schnauze jetzt. Jetzt reicht's. I should be over like a butterfly. Oha, einfach du, Digga, wa? What the fuck? Hey, ich sehe ich aus wie ein Hund? Ja. Wie siehst du aus? Wenn du ein Tier wärst, siehst du aus so wie so. Doch, auch so ein Hund. So ein Hund von so einer britischen Frau. Aber da bin ich sehr, sehr edel Ja, und du klein. bist edel, klein und der Schwanz ist auch klein. Das Video heißt Nuggets. We just got married. Nuggets. Real Talk. Sollte ich mal heiraten, dann sehe ich mich auch in Mc's am Abend. Ich sehe mich tatsächlich bei meiner Hochzeit auch im McDonald's. Oder? Ja? Vielleicht sogar McDonald's als Catering, Oha. Oder? Oha. Oh Gott, ein Benziner. Hey, kannst du mir vielleicht dein WLAN-Passwort geben? Nee, ich stehe vor deiner Wohnung und muss ein Update für den Tesla runterladen. Oh, wieso blockiert der denn eine Ladesäule mit dem Diesel? Anzeige ist raus. Ja, ich hatte sie alle schon. Wen? Die Ladestation in NRW. Digga, wir hatten nur einmal Ey. 2 Tage oder 3 Tage einen Tesla und wir haben das, alle diese Sätze haben wir schon gesagt. 1:1. Und wirklich bei jedem Verbrenner immer dieser verdammte Verbrenner, Digga, so eine Missgeburt. Wirklich bei jedem. Es ist so echt. What are you listening to? The soundtrack of Ratatouille. Oh, that's pretty weird. It's a banger. Check it out. Yeah, for sure. Il donne de Das ist wirklich ein Banger. Das war das Video. Digga, ich wollte nur sagen, der Soundtrack von Ratatouille ist ein absoluter Banger. Ich weiß nicht, wenn da jemand etwas dagegen sagt, ist einfach ein Banger. Ja, ist halt einfach so ein französischer Song, was soll ich sagen? Ja, hä, aber nee, aber wenn du den Film gesehen hast und Ratatouille gefühlt hast, dann weißt du, was ich meine. Hi, ich bin Shaden und ich bin jetzt Teil der Wilden Füchse Gang. Was ist mit dieser Wilden Füchse-Gang? Die Jungs haben es geschafft, oder was würdest du sagen? Ja, die haben es geschafft, aber wieso macht Shaden mit allen Videos, aber nicht mit uns? Shaden, wenn du das siehst, die Schweiz ist schön, wir haben viel Geld, ja. Es gibt eigentlich keinen Grund, nicht in die Schweiz zu reisen. Sie könnte mit allen ein Video machen, aber wieso mit Bruder 1 und 2? Versteh's nicht. Warum gönnst du Bruder 1 und 2 diesen Erfolg nicht? Doch, ich gönn das denen. Aber ich würde mich auch in einem Bewegtbild sehen mit Slim Shaden. Würdest du ein Video machen? Würdest du das aufzeichnen? Ja. Aber für private Zwecke, oder wie? Dass du nicht Ja. nur einmal Spaß hast. Was ist das für ein Spiel? Ich glaube, das war einfach Clash Royale, das die da unten gestartet haben. Einfach auf entspannt noch den Trimax-Stream schauen und ein bisschen Clash Royale zocken nebenbei. Clash Royale, ich habe das noch nie gespielt. Ich verstehe nix. Verstehst du's? Du Ein verstehst, bisschen. ne? Ich hab mal ein bisschen gespielt, ja. Selbstverteidigung. Sollst du dumm angemacht werden auf der Straße? Machst du genau das. Komm her. So, pack mich. Nimmst du Ellenbogen? Zack. Mach einfach. Real Talk, ich habe das auch schon gemacht. Polizei Berlin Karriere. Kann man diese Technik auch für Festnahmen anwenden? Oha. Oha, Digga. Also kurz noch zur Erklärung. Er ist in FaceTime drin oder sowas. Aha. Okay. Spannend. Oh shit. Hä? Sie hat so getan, als würde sie schlafen, und der hat dann aufgehängt oder er hat. Oh! Ja, das tut ganz. Digga! So ein smarter Boy! Einfach auf frischer Tat ertappt, Digga. Und ein Kommentar: Gleich fängt sie an zu weinen, aus Prinzip, dann ist es seine Schuld. Digga. Schau mal, auch wenig Likes. Ich habe eins einfach mal ausgewählt. Für dich einfach so geiermäßig. Okay. S-A-P-O-I-T. I'll do you dirty, yeah. Hey, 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 hey! Das ist ein gutes Video, finde ich. Findest du ein gutes Video? Also ich wollte einfach nur ein bisschen so die Connection schaffen. Ja, ich danke dir herzlich. Ich sehe auch, die Connection zwischen uns könnte sehr, sehr gut sein. Ja, ich glaube auch, ja. Weil letztens, als wir in Wien waren, bist du auch so auf mein Bett gekommen. Ja. Aber man musste aufpassen, bei diesem Video ist fast was rausgefallen, tatsächlich. Hättest du auch gern, dass sie deine Vase so formen würde? Digga, ich glaube, die töpfert so einmal in der Woche nur für ein Video. Die macht es gar nicht als Hobby. Also wenn man sich so anzieht, wenn man töpfert, Digga, sie hat Gymshark-Hosen, irgendein Top. Digga, die töpfert nie im Leben. Die hat das doch nicht selber gemacht. Da ist so ein Cut dazwischen. Ist auch nicht praktisch, so ein Ausschnitt zum Töpfern, oder? Das war wirklich wahnsinnig heute, oder? Ich gehe jetzt wichsen. Und ich gehe jetzt weinen. Beides fängt mit W an und bei beidem wird es flüssig. Abonniert den Kanal von Milo nicht. Das ist eine positive Wertung auf gar keinen Fall da. Ja, ich gehe jetzt in die Sauna. Kommst du mit? Ich komme mit dir in die Sauna und dann wird geweint und gewichst. Okay, bis dann. Tschüss.